Du sehr verachter Bauernstand, bist doch der Beste in dem Land. Kein Mann dich gnugsam preisen kann, wann er dich nur recht siehet an. Wie stünd es jetzt und um die Welt, hätt Adam nicht gebaut das Feld? Mit Hacken nährt sich anfangs der, von dem die Fürsten kommen her. Es ist fast alles unter dir, ja, was die Erd nur bringt herfür, wovon ernähret wird das Land, geht dir anfänglich durch die Hand. Der Kaiser, den uns Gott gegeben, uns zu beschützen, muss doch leben, von deiner Hand auch der Soldat, der dir doch zufügt manchen Schad. Fleisch zu der Speis zeugst auf allein, von dir wird auch gebaut der Wein. Dein Pflug der Erden tut so Not, dass sie uns gibt genugsam Brot. Die Erde wär ganz wild durchaus, wann du auf ihr nicht hieltest Haus. Ganz traurig auf der Welt es stünd, wenn man kein Bauersmann mehr fünd. Die Natur liebt dich selber auch, Gott segnet deinen Bauernbrauch. Vom bitterbösen Podagramm hört man nicht, dass an Bauern kam, dass doch den Adel bringt in Not und manchen Reichen gar in Tod. Der Hoffart bist du sehr befreit, absonderlich zu dieser Zeit, und dass sie auch nicht sei dein Herr, so gibt dir Gott des Kreuzes mehr. Ja, der Soldatenböser Brauch dient gleichwohl dir zum Besten auch. Dass Hochmut dich nicht nehme ein, sagt er, dein Hab und Gut ist mein. Ja, der Soldatenböser Brauch dient.